Jaja, dann heil ich aber dran. Jaja, dann heil ich. Wee, morgen hast du frei, na fein. Doppelknall! Oh, warte mal. Sauger, einen wunderschönen... Ja, ich bin ein richtiges Schwein, oder? Ja. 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 Das war Quacker, okay. Hat man die permanent oder hat man die bloß einmalig? Ja. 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 Boah, hallo! Bitte schön! Ah! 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 Halt die Hand rumgeschwissen, ich hab mir die geholt. Der war gut. Der hat mir gefallen. Ah! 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 Oh Gott! Ah so, hallo! Ah! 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 Hä? Läuft er? Ah! Ah! nam% точно! Ah! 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 Da war ich mein Freund. Du willst ja sterben, gell? Hey, er will sterben, aber wehrt sich noch. Okay. Schade. Ach, sie ist doch weggerannt. Ich hab gedacht, sie ist noch irgendwo. Hä? Ich bin just doof. Scheiße, ich hab's nicht verloren. Oh, komm schon! Hingen die jetzt schon zweimal oder? Ich hab keine Ahnung. Warum hast du dir harten Arsch abgeschwitzt? Okay, sie ist doch noch nicht tot. So gut. Oh, schade, sie hat sich doch noch gehäht. Schade, kann ich nicht dagegen treten, da ist aus. Uh, guck mal, hat doch noch jemand gerettet. Ich geh kaputt. Oh, nein. cui wird inabyte. Nehm ich halt hier nochmal, ich weiß nicht, wo die andere hin war Wo war denn jetzt die andere, wir machen lieber fort Scheiße Ich würde ja, die andere ist eigentlich schlagen, aber Mach ich ja gerne, Tamara Ja, ist gut Ich wollte ja die andere eigentlich umschlagen, aber Keine Ahnung, warum ich Die eine habe ich halt nicht getroffen, da muss ich gucken, da war es halt weg gewesen Ich meine, was soll ich denn da machen? Ne, Tamara, du weißt nur langsam, dass ich nichts anderes kann Oh, verdammt, ich habe es zu spät gesehen Niko, danke dir für dein Glück So, die erste Runde, die erste Runde muss sein Dankeschön Hier auch viel Spaß, du wirst ja bestimmt auch gleich Motiviert loslegen Dann Untertitelung des ZDF, 2020